Was hier mit unglaublicher Geschwindigkeit Stoffe zuführt, ist ein automatisches Musternähsystem. Die menschliche Hand berührt es dabei überhaupt nicht. Ein vorab programmierter Roboterarm steuert den Stoff perfekt entlang einer festgelegten Bahn. Der Bediener muss den zugeschnittenen Stoff nur auf die Schablone legen und der Roboter bringt ihn selbstständig zur Nähmaschine und beginnt mit der Arbeit. Die Lösung ist eine Kombination aus Robotersteuerung und Nähmaschinenkopf. So kann eine einzige Maschine die Arbeit von Dutzenden Fachkräften ersetzen und liefert dabei perfekte Qualität. Trotz hoher Anfangskosten werden langfristig Personalkosten gespart und die Fehlerquote gesenkt. Deshalb sind diese Maschinen für große Bekleidungsfabriken unverzichtbar geworden.